aus Fritz Kochers Aufsätzen. Ich lese einen Teil aus der Geschichte der Maler. Unser Maler ist bei einer Gräfin, sie ist seine Mäzenin und er findet sie sehr entzückend und sie ist ihm auch sehr zugetan. Mehrere Tage sind vergangen, ich bin unbegreiflich glücklich, ich träume, taumle. Die Kunst habe ich vergessen, Arme auf die Seite geworfene Kunst. Es musste so kommen. Es hat lange schon wie mit Tigeraugen gelauert. Es ist nun ausgebrochen. Mag es sich meinetwegen weiterbohren. Die Gräfin ist mir das Liebste, das Beste auf der Welt. War es mir schon lange, ist es nun umso mehr. Ich denke an nichts als an sie. Mir träumt von nichts als von ihr. Sie hat mir die Sinne, die Augen zur Welt geöffnet, mich wie ein taumelndes kleines Kind der Welt zugeführt. Kurz mir gesagt, mich wissen und spüren lassen, dass sie mich liebe. Sie hat mich genommen und geküsst und nichts sagen können und mir verboten, etwas zu sagen, als fürchtete sie, ich möchte Nein sagen. Es ist alles gut. Kann ich mir es denn besser träumen? Ich verliere die Kunst, vielleicht sogar den Verstand, aber kann es denn etwas Besseres geben, als ihretwegen all dies zu verlieren? Sie sagt, ich sei ihr alles, ich genüge ihr also, ihr alles zu sein. Kann ich mehr sein wollen, als ihr alles zu sein? Wirklich nicht. Ich bin mir alles, wenn ich ihr alles bin. Gibt es einen einfacheren Verstand, als den, mit dem ich dies sage? Ich will an die Kunst nicht denken, denn ich müsste jammern, wenn sie mir wieder deutlich vorzustellen käme. Ich habe es seit diesem Tage nicht mehr getan. Wenn ich alles sein will, muss ich mein früheres Alles entbehren, vergessen lernen. Es muss sein, nein, es will sein. Kann ich beschreiben, wie ich sie liebe? Ich male ja nicht mehr. Auch meine Farben brächten es nicht zustande. Lieben will nichts mit der Kunst zu tun haben, wenigstens mein Lieben nicht. Lieben ist ein Verschwenden, Kunst ein Sparen. Es gibt für mich keine gehässigeren Gegensätze. Gut, es soll mich in Ruhe lassen. Ich will jetzt das unsinnige Lieben, mein tägliches Schaffen sein lassen. Ich höre sie kommen. Gibt es etwas Süßeres, als mich von ihr verfolgt zu wissen? Ich bin nicht ihr Sklave, nein, ich war es vielmehr, da ich ihrer in bloßer Verehrung, Künstlerverehrung gedachte. Das Gefühl der Verehrung hatte die Liebe mit einem Male weggeblasen. Ich liebe sie, das ist mehr als Verehren. Sie muss mich unendlich lieb haben. Sie lässt es mich mit der ganzen stürmischen Gewalt eines langen, zurückhaltend gewesenen Herzens fühlen. Das jammert mehr, wenn das mich küsst. Das brennt mehr, wenn das mich liebkosen will. Wo finde ich armselig ungeübter die Worte? Sie horcht an der Tür, ich soll ihr aufmachen. Sie will, dass ich sehe, wie demütig sie ist. Und ich schreibe und lasse sie noch warten und empfinde doch, wie sie wartet. Liebe macht grausam, merkwürdig grausam. Der Liebe ist sogar der wildeste Schmerz noch eine Lust, die genossen sein muss. Ich werde ihr schon aufmachen. Was will sie? Mich küssen, mich streicheln, mir sagen, dass sie nicht imstande sei zu sprechen. Das will sie. Wie mich das glücklich macht, im Willen dieser Frau zu herrschen, zu wissen, dass sie ihren hohen Willen, dem meinigen zuliebe, gebrochen hat. So, jetzt werde ich aufmachen. Ich bin in die Berge gegangen, habe mich wohllüstig dem Regen, dem Sturm, der Sonne ausgesetzt, 2 Tage lang. Ich habe nichts angesehen, bin vor nichts stillgestanden, es ist mir alles gleichgültig gewesen. Weder Beängstigung noch Freude habe ich empfunden. Ich habe mich müde laufen wollen, das war alles. Dann bin ich heimgegangen, habe die Vorwürfe der lieben Frau gleichgültig hingenommen, habe mich schlafen gelegt. Ich muss fort. Ich kann Liebe nicht ertragen. Ich bin für ein wilderes, kälteres Leben bestimmt. Es reizt mich nicht auf die Länge, mich geliebt zu wissen.
Dort oben unter dem herabsausenden Regen habe ich es gefühlt. Ich ertrage die Ruhe, vor allem das Glück, nicht. Es beleidigt mein Stolz, wenn ich mich so jämmerlich, so feige, glücklich sehe. Ich will kein Glück, ich will vergessen. Glück und Unglück sind mir immer, wenn nicht gänzlich fremde, so doch unliebe Empfindungen gewesen. Es ist nichts für mich. Ich muss die Gräfin, dieses Haus, diese Berge, diese Tannen, diese Welt verlassen, morgen noch. Es gilt schnell zu verlassen, wenn einmal doch Abschied genommen werden muss. Ich liebe Zwischenakte, Nebenwelten nicht. Ich werde arbeiten, was gilt mir gleich? Die Kunst, natürlich, was denn anderes? Wie ich von nun an die Kunst handhaben werde, weiß ich nicht. Es wird sich schon zeigen. Es gibt ja Künste in der Kunst. Ich werde mit der Gräfin sprechen und alles wird fertig sein. Ich werde sie vergessen, ich vergesse alles. Ich möchte furchtbar gerne der Überzeugung sein, dass es nicht die Kunst ist, die mich von hier wegtreibt, aber Hand aufs Herz, ich glaube, sie ist es. Ja, ich liebe sie stärker als die Gräfin, so ist es. Ich werde das natürlich der Frau nicht sagen, denn sie würde es doch nicht glauben. Ich werde sie zu trösten suchen, werde ihr sagen, dass ich sehr bald wiederkehre, aber ich werde nicht an meine Worte glauben. Künstler zu lieben verspricht wenig, namentlich kein Glück. Was ist denn Glück? Ich glaube, Dauernde sich behaglich fühlen. Aber Künstler fühlen sich überhaupt nie oder selten behaglich. Sie kennen dieses Gefühl schlecht oder verstehen nicht, es kennen und schätzen zu lernen. Woran liegt es, dass Künstler zu keiner Ruhe kommen? Ich weiß es, aber ich weiß es nicht zu sagen. Mir ist sehr weh zumute, aber ich verbiete mir, deswegen trostlos zu sein. Schmerzen und Bangigkeit erlaube ich nicht, Macht über mich zu gewinnen. Wird sie weinen, wird es sie sehr schmerzen? Ich hoffe das Gegenteil. Nein, sie wird weinen, sie wird jammern, es wird ihr weh tun. Ich will mir nicht verhehlen, wovon ich doch überzeugt bin. Ich werde sie auch nicht zu trösten suchen. Ich werde tun, als ob ich lustig und gern ginge. Sie wird dann ihren angeborenen, nur durch die Liebe zerschlagenen Stolz wiederbekommen und mich kalt entlassen. Stolz und das Gefühl gekränkter Ehre trösten. Entrüstung richtet den Menschen auf. Weil ich das weiß, will ich lügen und als Gefühlloser weggehen. Dies ist der letzte Dienst, den ich der Liebe erweisen darf. Nein, gewiss nicht, vergessen werde ich sie nie, nie. Aber morgen wird ausgezogen.